Grüezi miteinander, ich möchte euch da gerne vorlesen, Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 40, ein Psalm von David. Ohne nachzugeben, habe ich gehofft auf den Herr. Da hat er sich zu mir abgebückt und hat mein Brüllen gehört. Er hat mich aufgereicht aus dem Loch vom schwarzen Elend, aus dem Dreck und aus dem Sumpf. Meine Füße hat er auf Felsenboden gestellt. Festen Halt hat er meinen Schritten gegeben. Er hat mir ein neues Lied auf die Lippen gelegt. Ein Lobgesang für Gott. Es soll es viele vernehmen, für Ehrfurcht zu bekommen und Vertrauen zum Herr. Glücklich der Mensch, wo sich auf den Herr verlässt, wo nicht den Brühlinnen nachläuft und den Lugner. Mangs hast du gemacht, Herr, mein Gott. Deine Wunder und Pläne mit uns, mit dir kann man nichts vergleichen. Wenn ich davon erzählen und reden, ich käme an kein Ende. Schlacht- und Speisopfer gefallen dir nicht, aber Ohren hast du mir gegeben zum Hören. Brand- und Sühnopfer heuschist du nicht von mir. Da habe ich gesagt: Schau, ich komme. In der Buchrolle steht für mich geschrieben, was ich muss machen, dass es dir gefällt, mein Gott. Die Weisung habe ich tief in meinem Herz. Von dir Gerechtigkeit habe ich predigt in einer grossen Versammlung. Ich halte meine Worte nicht zurück, du weisst es, Herr. Die Gerechtigkeit habe ich nicht eingeschlossen in meinem Herz. Von dir Treue und dir Hilfe habe ich geredet, habe sie nicht verschwiegen. Von dir Güte und Wahrheit in der grossen Versammlung. Gell, Herr, hab auch in Zukunft Erbarmen mit mir. Die Güte und die Wahrheit behüte mich gang. Ich bin plaget von Leiden, mehr kann sie nicht zählen. Meine Sünden haben mich eingeholt und ich darf nur schauen. Es sind mehr weder die Haare auf meinem Kopf. Mein Mut hat mich verlassen. Tu mir der Gefallen, Herr, und rett mich. Komm mir gleitig zu Hilfe. Mach, dass sich die müssen schämen, wo mir ans Leben wollen. Sie sollen nachgeben und Schande geben. Die, wo mir bös wollen. Bleich werden vor Schand sollen die, wo mir sagen: Ätsch drum. Jetzt hat's die. Jubeln und sich freuen über die sollen alle, wo die suchen. Die, wo sich verlassen auf die Hilfe, sollen gang wieder sagen: Gross ist der Herr. Noch gang bin ich elend und arm, aber der Herr denkt an mich. Mein Hilf und mein Retter bist du. Mein Gott, wart nimmer zu lang.